Du stehst an einer Tankstelle und hörst es schon, bevor du es siehst. Ein tiefes, brummendes Grollen. Ein 40-Tonner rollt heran, biegt langsam auf das LKW-Gelände und der Fahrer steigt aus. Er nimmt die schwarze Zapfpistole, nicht die grüne. Diesel, niemals Benzin. Hast du dich jemals gefragt, warum eigentlich? Warum fährt jeder einzelne LKW auf jeder Autobahn der Welt mit Diesel? Warum niemals mit Benzin, dem Treibstoff, der in deinem Auto so gut funktioniert? Die meisten Menschen antworten mit einem Schulterzucken, weil Diesel sparsamer ist. Aber das ist nur ein kleiner Teil der Wahrheit. Der eigentliche Grund liegt tief in der Physik der Verbrennung. Es geht um eine Kraft, die ein Benzinmotor niemals aufbringen kann, egal wie groß man ihn baut. Und um einen deutschen Ingenieur, der diese Kraft vor über 130 Jahren erfand und unter mysteriösen Umständen im Ärmelkanal verschwand. Willkommen beim Kern der Dinge. Wir reisen ins München des 19. Jahrhunderts, wo ein junger Ingenieur den effizientesten Motor der Welt erfinden wollte. Wir schauen uns an, was im Inneren eines Dieselmotors anders passiert als in einem Benziner. Und wir klären, warum der Erfinder am 29. September 1913 auf einem Postdampfer spurlos verschwand. Abonniere den Kanal, wenn dich die Technik hinter dem Alltag fasziniert. Rudolf Diesel wurde am 18. März 1858 in Paris geboren. Seine Eltern stammten aus Augsburg und waren als deutsche Auswanderer in Frankreich gestrandet. Als der Deutsch-Französische Krieg ausbrach, musste die Familie Paris verlassen. Der 12-jährige Rudolf wurde nach Augsburg geschickt, um bei Verwandten zu leben und seine Ausbildung fortzusetzen. Schon früh zeigte sich, dass er ein außergewöhnliches Talent für Mathematik und Mechanik hatte. Er studierte später an der Technischen Hochschule München, wo ein Professor namens Carl von Linde sein Lehrer wurde, der Erfinder des modernen Kühlschranks. Linde brachte Diesel etwas bei, das ihn für den Rest seines Lebens nicht mehr loslassen sollte. Er erklärte ihm, dass die Dampfmaschine, die das gesamte Industriezeitalter antrieb, schrecklich ineffizient war. Bis zu 90% der Energie aus der verbrannten Kohle ging als Wärme verloren. Nur 10% wurden tatsächlich zur Bewegung. Diesel war fassungslos. Und er beschloss, einen Motor zu bauen, der das Gegenteil tat. Im Februar 1892 meldete Diesel beim Kaiserlichen Patentamt in Berlin eine Idee an, die alle Experten für unmöglich hielten. Sein Konzept war radikal einfach. Wenn du Luft sehr stark zusammendrückst, wird sie heiß. Sehr heiß. So heiß, dass sie Treibstoff entzünden kann, ohne dass du eine Zündkerze brauchst. Das ist der fundamentale Unterschied zu einem Benzinmotor. In einem Benziner wird ein Gemisch aus Luft und Benzin in den Zylinder gesaugt, leicht verdichtet und dann mit einem elektrischen Funken gezündet. Im Diesel ist das anders. Hier wird nur Luft in den Zylinder gesaugt und dann brutal zusammengepresst. Auf ein 1/14 bis ein 23 ihres ursprünglichen Volumens. Ein Benziner schafft nur etwa 1/10. Bei dieser extremen Verdichtung steigt die Temperatur der Luft auf über 500 Grad Celsius. Erst dann wird der Dieseltreibstoff in den glühend heißen Zylinder eingespritzt und entzündet sich von selbst. Sofort. Ohne Funken, ohne Zündkerze, ohne elektrische Hilfe. Pure Physik. Diesel überzeugte die Maschinenfabrik Augsburg, die heutige MAN, sowie die Krupp-Werke, sein Projekt zu finanzieren. Aus dem geplanten halben Jahr Entwicklung wurden 4 Jahre voller Rückschläge. Bei einem frühen Test explodierte einer seiner Prototypen so heftig, dass Diesel beinahe ums Leben kam. Aber genau diese Explosion war auch sein Beweis. Sie zeigte, dass sich Treibstoff tatsächlich allein durch die Hitze verdichteter Luft entzünden konnte. Im August 1893 zündete sein Motor zum ersten Mal kontrolliert. Im Februar 1894 lief er aus eigener Kraft. Und 1997 war die erste serienreife Maschine fertig. Sie hatte einen Wirkungsgrad von 26,2%. Das klingt heute bescheiden, war damals aber eine Sensation. Mehr als doppelt so effizient wie jede Dampfmaschine. Diesel wurde innerhalb weniger Jahre zu einem reichen Mann. Auf der Pariser Weltausstellung 1900 zeigte er einen Motor, der mit Erdnussöl lief. Diesel selbst träumte davon, dass sein Motor Bauern und kleinen Werkstätten Unabhängigkeit von Kohle und Erdöl geben würde. Hier wird es technisch interessant. Ein Dieselmotor produziert nicht einfach mehr Energie als ein Benziner gleicher Größe. Er produziert eine besondere Art von Kraft, die für schwere Maschinen entscheidend ist. Drehmoment. Drehmoment ist die Drehkraft an der Kurbelwelle, also genau die Kraft, die ein Rad zum Drehen bringt. Es ist nicht dasselbe wie Pferdestärken. Pferdestärken sagen dir, wie schnell ein Motor arbeiten kann. Drehmoment sagt dir, wie schwer das ist, was er bewegen kann.
Und Diesel hat davon viel mehr. Der Grund liegt in der Bauweise. Dieselzylinder sind länger als die eines Benziners. Der Kolben legt bei jedem Hub eine größere Strecke zurück. Stell dir vor, du versuchst, eine schwere Schraube zu lösen. Mit einem kurzen Schraubenzieher schaffst du es kaum. Mit einer langen Ratsche, die du weit ausholen kannst, geht es plötzlich. Genau dieses Prinzip nutzt der Dieselmotor. Längerer Hub bedeutet längerer Hebelarm, bedeutet mehr Drehmoment. Dazu kommt der Druck im Brennraum. In einem Diesel herrschen während der Verbrennung über 200 bar. In einem Benziner sind es etwa 60. Mehr Druck auf den Kolben bedeutet mehr Kraft auf die Kurbelwelle. Und Dieselkraftstoff selbst enthält etwa 10 bis 15% mehr Energie pro Liter als Benzin. 3 Faktoren, die zusammen einen Motor ergeben, der einen 40-Tonner aus dem Stand einen Berg hochziehen kann. Ein Benziner gleicher Größe würde dabei einfach stehen bleiben. Es gibt noch einen Grund, warum jeder LKW Diesel fährt. Dieselmotoren halten länger. Nicht ein bisschen länger, sondern dramatisch länger. Ein durchschnittlicher Benzinmotor erreicht zwischen 200 und 300.000 Kilometern. Ein LKW-Dieselmotor kann 1 Million Kilometer erreichen, manchmal mehr. Der Grund hat mit derselben Physik zu tun, die ihm das Drehmoment gibt. Weil im Brennraum solche enormen Drücke herrschen, müssen alle Teile robuster gebaut werden. Dickere Zylinderwände, stärkere Kolben, massivere Kurbelwellen. Und weil ein Dieselmotor mit niedrigeren Drehzahlen arbeitet als ein Benziner, oft nur bei 2000 Umdrehungen pro Minute statt 6000, verschleißen die beweglichen Teile langsamer. Für einen Spediteur, der pro Jahr 100.000 Kilometer fährt, ist das der Unterschied zwischen 3 Jahren und 10 Jahren Motorlaufzeit. Am Abend des 29. September 1913 ging Rudolf Diesel in Antwerpen an Bord des Postdampfers Dresden. Er war auf dem Weg nach London zu einem Geschäftstreffen. Gegen 10 Uhr abends ging er in seine Kabine und bat darum, am Morgen um 5:45 geweckt zu werden. Am nächsten Morgen war seine Kabine leer, sein Bett unberührt, sein Nachthemd ordentlich gefaltet. Rudolf Diesel war spurlos verschwunden. 10 Tage später entdeckten niederländische Seeleute eine stark verweste Leiche im Meer. Persönliche Gegenstände, eine Pillendose, ein Taschenmesser, ein Brillenetui wurden geborgen. Sein Sohn identifizierte sie eindeutig als die seines Vaters. Bis heute ist unklar, was wirklich passierte. Manche glauben, Diesel habe sich aus Verzweiflung über finanzielle Probleme das Leben genommen. Andere vermuten, deutsche Agenten hätten ihn beseitigt, um zu verhindern, dass er Lizenzen für seinen Motor an die britische Marine verkaufte. Sicher ist nur, der Mann, der den Motor erfand, der heute jeden LKW der Welt antreibt, sollte das Ergebnis seiner Arbeit nie sehen. Wenn du das nächste Mal einen LKW an dir vorbeirollen hörst, weißt du jetzt, was dieses tiefe Grollen wirklich ist. Es ist die Stimme einer Erfindung, die ein junger Ingenieur in München vor über 130 Jahren ausgedacht hat, weil ihn die Verschwendung der Dampfmaschine wütend machte. Es ist Luft, die so stark zusammengepresst wird, dass sie Treibstoff von selbst entzündet. Es ist ein langer Hub, der genug Hebelkraft erzeugt, um 40 Tonnen aus dem Stand zu bewegen. Und es ist der Klang eines Motors, der 10-mal länger hält als sein Benzinbruder. Rudolf Diesel hat seinen Triumph nie erlebt. Er hat nie gesehen, wie seine Erfindung Schiffe, Züge, Generatoren und LKWs auf jedem Kontinent antreibt. Aber sein Name brummt heute auf jeder Autobahn der Welt. In jedem schwarzen Zapfhahn, der niemals zu einem Benziner gehört. Wenn du wissen willst, welche anderen Alltagstechnologien einer mysteriösen Geschichte